Grüß dich und herzlich willkommen. Schön, dass du mir an meinem Lagerfeuer wieder ein klein wenig Gesellschaft leistest. Ich möchte heute mal über ein sehr komplexes und umfangreiches Thema sprechen. Deshalb bin ich gespannt, ob ich das Ganze kompakt in einer Folge überhaupt behandeln kann. Falls nicht, mache ich einfach mehrere Teile, aber mal sehen. Das Thema, über das ich heute spreche, ist das Ego. Jeder Mensch hat eins, jeder kennt es, aber viele haben immer noch nicht erkannt, dass sie gar nicht dieses Ego sind. Sie identifizieren sich also voll und ganz mit diesem Ego und lassen sich von ihm leiten. Bevor ich aber loslege, möchte ich zu Anfang mal kurz erläutern, wer oder was du wirklich bist. Nur so zum Sacken lassen. Es ist natürlich nur meine Sicht darauf und soll dir als Inspiration dienen. Mach dir also bitte dein eigenes Bild darüber, okay? Du bist nicht die Stimme in deinem Kopf, sondern das Bewusstsein dahinter. Hinter dieser Stimme. Du bist der Beobachter, der diese Stimme und diese Welt durch deine Augen betrachtest. Stell dir vor, deine Augen sind zwei Kameras. Dein wahres Ich sitzt an einem anderen Ort und beobachtet ganz gechillt den Monitor. Es blickt also aus einer anderen, höheren Perspektive auf alles. Es bewertet nicht, es verurteilt nicht, es nimmt einfach nur wahr. Ganz entspannt und ruhig. Nun aber zu deinem Ego. Dein Ego befindet sich nur in deinem Kopf. Es ist nicht real, sondern nur ein geistiges Konstrukt, das sich innerhalb deines Verstandes gebildet hat und sich ausschließlich über Dinge identifiziert. Dein Ego ist nicht gut und nicht schlecht. Es ist sogar notwendig, da du sonst in dieser dreidimensionalen Welt keine Handlungen durchführen könntest. Dennoch ist es nicht dein wahres Selbst, denn das ist, wie bereits erwähnt, der Beobachter dahinter. Mal eine Frage. Wen meinst du, wenn du Ich sagst? Nun, ich vermute mal, du meinst dich, deinen Namen, den man dir gegeben hat und deine Vergangenheit. Also alles äußere Dinge. Dein Ich bezieht sich immer auf irgendetwas. Ich bin Hausfrau und Mutter. Ich bin Arzt oder Krankenschwester. Ich bin dein Freund. Ich bin Veganer. Ich bin ein Verlierer. Ich bin das missbrauchte Kind oder ich bin ein Gewinner. Dein Ich bezieht sich also immer auf irgendetwas und vergleicht sich auch mit anderen. Aber bist das wirklich du? Bist du deine Vergangenheit? Bist du dein Beruf? Bist du das, was du tust? Oder ist es dein pures Dasein, das du bist? Wenn du das Identifizieren mal weglässt, bleiben von den gerade genannten Sätzen nur zwei Wörter übrig. Ich bin. Dieses Ich bin ist das, was du wirklich bist. Pures Sein, ohne Wenn und Aber. Wenn du einen Menschen wahrhaft liebst, dann nur wegen seines puren Seins. Nicht, weil er irgendetwas tut, weil er gut aussieht, toll gekleidet, berühmt oder viel Geld hat. Das ist wieder Ego. Es liebt nicht bedingungslos, es will nur besitzen. Dein Ego ist wie ein kleiner Kobold, der Macht über dich haben will. Er kann dir auf der einen Seite in vielen Dingen nützlich sein. Auf der anderen Seite aber kann er auch hinterlistig, gemein, gewaltbereit und sogar selbstzerstörerisch sein, wenn du dich zu sehr mit ihm identifizierst. Dein Ego will immer Recht haben, selbst wenn es weiß, dass es nicht Recht hat. Und auf dem Weg zu seinem Recht schreckt es im schlimmsten Fall auch nicht vor Mord zurück. Ich gebe mal ein kurzes Fallbeispiel. Nehmen wir mal an, du bist gerade auf einer Party und diskutierst mit jemandem über ein Thema.
Du bist fest davon überzeugt, dass du besser darüber Bescheid weißt als dein Gegenüber. Aber leider sind die Argumente von deinem Gegenüber einfach viel klarer, besser und schlüssiger. Wenn du dein Ego im Griff hast, wirst du diese Situation und die Fakten deines Gegenübers ganz neutral betrachten, seine Argumente akzeptieren und offen eingestehen, dass du falsch lagst, selbst wenn du dich dabei etwas erniedrigt fühlst. Denn das ist nur dein kleines Ego, das jetzt ein wenig beleidigt ist. Wenn du dich aber mit deinem Ego voll und ganz identifizierst, siehst du die Gegenargumente deines Gegenübers als persönliche Kriegserklärung an. Du wirst wütend, da es ja nicht sein kann, dass jemand in Anwesenheit anderer deine Meinung anzweifelt. Du erkennst zwar, dass seine Argumente besser sind als deine, aber du kannst nicht zulassen, dass du vor anderen als Depp dargestellt wirst. Um sich eine Erniedrigung zu ersparen, hat das Ego verschiedene Strategien entwickelt, um sich aus so einer Situation zu befreien und nicht als Verlierer dazustehen. Du sprichst zum Beispiel lauter und versuchst durch Lautstärke und Drohgebärden dein Gegenüber umzustimmen. Wenn das nichts hilft, wirst du wütend, schreist dein Gegenüber an und verwendest dabei herablassende, beleidigende Ausdrücke, die nichts mit der Wahrheit oder dem Thema zu tun haben. Sie dienen ausschließlich der Erniedrigung des anderen, damit du gewinnst. Sag mal, was redest denn du da für einen gequälten Bullshit, sag mal? Wie kann man nur so einen Quatsch erzählen? Hast du mir gerade nicht zugehört? Hast du was nicht verstanden oder was? Ach, weißt du was? Glaub doch, was du willst. Mir doch egal, wenn du unbedingt meinst, dass du recht hast. Und bevor der andere noch etwas sagen kann, drehst du dich um und gehst. Bei manchen Menschen ist das Ego leider auch so stark, dass es sie sogar dazu bringt, anderen Menschen Gewalt anzutun. Bis hin zum Mord. Selbst wenn es sich bei einer Auseinandersetzung nur um banale Kleinigkeiten handelt. Hier spielt aber die Vergangenheit, die Erziehung und die Umgebung dieses Menschen eine große Rolle. Dein Ego bringt immer eine emotionale Komponente hinein. Es geht ihm nicht um Fakten, sondern immer nur ums Gewinnen. Ums Bessersein, ums Schönersein oder um mehr Anerkennung zu erhalten. Es schafft sich seine Identität über äußere Dinge wie Kleidung, Schuhe, Autos, Häuser oder den Beruf und schlüpft dabei in verschiedene Rollen. Jede Rolle ist spezifisch und verändert sogar deine Bewegungen oder deine Art zu sprechen. So hat also jeder Mensch verschiedene Ego-Rollen, die er im Alltag ständig wechselt. Der Abteilungsleiter einer Bank spricht mit seinen Angestellten anders als zu Hause mit seinem 3-jährigen Sohn. Er kann in seinem Beruf streng, korrekt und unnachgiebig sein. Zu Hause aber in seiner Vaterrolle liebenswert und tolerant. Wenn er sich privat mit Freunden trifft, spielt er den Macho und Aufschneider. Zu Hause bei seiner Frau hat er aber nichts zu melden und trägt brav immer den Müll raus. All das macht das Ego. Was passiert, wenn du dein Ego erkannt hast? Oder besser ausgedrückt, wenn du dir dessen bewusst geworden bist? Es verliert die Macht über dich. Du erkennst immer öfter und immer schneller, wenn dein Ego die Steuerung übernimmt und kannst es stoppen, indem du in die Beobachterposition wechselst und dich und deine Situation selbst von außen betrachtest. Du erkennst nach und nach die Rollen, die du in deinem Leben spielst. Dir fällt auf, dass du dich in verschiedenen Situationen und bei verschiedenen Menschen anders verhältst und beginnst das zu hinterfragen. Warum tue ich das? Warum verstelle ich mich gerade? Warum zeige ich mich nicht so, wie ich wirklich bin? Du wirst immer öfter die Angst überwinden und nach deine Rollen aufgeben. Mit jeder Rolle, die fällt, wirst du ein Stück mehr du selbst. Die Angst spielt beim Ego nämlich eine große Rolle. Also zum Beispiel die Angst, den Job zu verlieren, einen Freund zu verletzen, ausgelacht zu werden, zu versagen und so weiter. Was denkst du, was passiert, wenn du deine Ego-Rollen mal fallen lässt und authentisch bist?
wenn du offen und ehrlich dazu stehst, was du gerade tust oder denkst. Ich verspreche dir, dass du Wunder erleben wirst. Es wird nämlich sicher nicht das passieren, was du denkst, das passiert. Egal wie katastrophal dir dein Ego die vermeintlichen negativen Folgen gedanklich auch ausmalt, vertraue darauf, dass das niemals passieren wird. Es gibt nämlich nichts Stärkeres als dein pures Sein, deine Authentizität. Wenn du echt bist, wenn du authentisch bist, wirst du mehr erreichen, als du dir wahrscheinlich im Augenblick vorstellen kannst. Seit ich authentisch bin und immer offen, respektvoll, aber ehrlich mit den Menschen spreche, hat sich mein Leben komplett verändert. Ich habe tolle Freunde gefunden, die mich so nehmen, wie ich wirklich bin. Und ich habe Dinge in meinem Leben erreicht, die ich niemals für möglich gehalten hätte. Mein Leben ist so viel ruhiger, entspannter und positiver geworden, seit ich zumeist in meiner Beobachterposition bleibe. Natürlich bin ich nicht perfekt und es gibt auch Situationen, wo mein Ego noch richtig laut bellt und mal kurz übernimmt, aber niemals für lange und auch nie ganz unbewusst. Manchmal macht es sogar richtig Spaß, sein Ego mal ein bisschen bellen zu lassen. Schließlich bin ich ja auch nur ein Mensch. Und jetzt sage ich vielen Dank, dass du heute bei mir warst. Ich wünsche dir jetzt eine gute Zeit und wenn du Lust hast, kannst du mich gerne wieder besuchen. Es würde mich freuen. Mach's gut.